Ja, hallo, herzlich willkommen. Mein Name ist Philipp Löber. Ich bin bei New Holland Vertriebstrainer für Europa für Erntemaschinen und habe hier auf dem Feldcamp von New Holland in der Magdeburger Börde die große Ehre, den CR11 hier zu fahren. Ja, hallo zusammen. Mein Name ist Florian Gessner. Ich habe die Produktverantwortung für die Mähdrescher hier bei New Holland und wir befinden uns heute hier in Kochstedt, also im Ausläufer der Magdeburger Börde. Und ja, ich würde euch gerne mitnehmen für einen kleinen Walkaround um unseren neuen CR11, unser neues Flaggschiff, den Goldmedaillengewinner der letzten Agritechnica. Wir haben hier an der Maschine ein 15,20 Meter McDon-Schneidwerk verbaut, also schon eine enorm breites Schneidwerk. 15 Meter kennen die meisten wahrscheinlich eher vom Pflanzenschutzspritzen. Wir brauchen aber für diesen neuen Hochleistungsmähdrescher eine enorme Schnittbreite, um genug Material dem Druschsystem zuzuführen und so auch einen effektiven und leistungsfähigen Mähdrusch zu gewährleisten zu können. Wenn wir einfach vielleicht mal in den Schrägförderer auch reinschauen, der Schrägförderer wurde wie bei der New Holland DNA auf die gesamte Mähdruschbreite abgestimmt. Wir sind vor über 10 Jahren mit diesem Projekt, wie ihr es hier seht, gestartet mit einem komplett weißen Blatt Papier. Heißt, wir haben bis zu 80% neue Teile an dieser Maschine verbaut. Wichtig war uns vor allem die Maschine effizient zu bauen. Heißt, neben dem Durchsatz auch die gesamten Erntekosten im Auge zu behalten. Heißt, die Maschine sollte einen hohen Durchsatz bei minimalen Verlusten und bester Strohverteilung letztendlich generieren. Die Maschine ist mit einem komplett neuen Antriebskonzept ausgestattet, was wir uns gleich anschauen werden. Das Ganze wird bewerkstelligt über ein CVT-Getriebe. Also wir haben keine Variatorscheiben mehr, sondern ein CVT-Getriebe hinten sitzen, das die Kraft von hinten vom Motor bis nach vorne zum Schneidwerksantrieb bewerkstelligt. Der Schneidwerksantrieb erfolgt auf der maschinenrechten Seite über eine Welle, sodass wir hier vorne am Kuppelpunkt des Schneidwerkes bis zu 285 PS freigeben können. Diese Drehzahl können wir auch dank des CVT-Getriebes jederzeit variieren, sodass wir auch schwere oder leistungsstarke Maispflücker letztendlich antreiben können. Wir haben gesagt, die Maschine muss breiter werden, aber muss ja in Deutschland auch unter 3,49 Meter bleiben. Nutzen wir in dem Fall den linken Rotor, den wir hier sehen, nutzen wir für den Antrieb unserer DFR. Hier sehen wir einmal die DFR. DFR steht für Dynamic Feed Roll und diese hat zwei wesentliche Aufgaben. Zum einen die Rotoren mit Erntegut zu beschicken und zum anderen den Stein- bzw. Fremdkörperschutz. Also unter der DFR befindet sich auch unsere Steinfangmulde. Wir treiben die DFR über den Rotor an. Welche Vorteile haben wir dadurch gegenüber einem Riemenantrieb? Wir haben immer eine 100% mechanische Synchronisation. Heißt, die DFR hat einen gewissen Vorlauf, das Material aktiv den Rotoren zuführen. Wir haben jetzt gesagt, der Rotor wird ebenfalls über das Getriebe mechanisch angetrieben. Welchen zweiten großen Vorteil bildet das? Wir haben die Möglichkeit, die Rotoren auch zu reversieren. Wir haben eben gesprochen, wir wollen die Maschinen möglichst effizient halten. Die sollen das tun, für was sie gebaut werden, nämlich dreschen. Wenn ich heute einen handelsüblichen Mähdrescher einmal, zufahre, blockiere, dann bin ich am Zupfen, vielleicht mal bei 40 Grad unter so einem Seitendeckel. Jeder, der das einmal gemacht hat, weiß, okay, ich werde die Maschine vielleicht nicht mehr auf 100% Motorauslastung fahren. Hier haben wir jetzt gerade gesagt, wir können die Maschine komplett reversieren. Und zwar reversieren vom Ende des Rotors über die DFR, über den Schrägförderer bis ins Schneidwerk hier hinein. Das heißt, über ein geführtes Verfahren oben am Monitor bin ich direkt nach einer Minute, wenn ich die Maschine blockiert habe, wieder im Einsatz. Mit dem CR 10.90 halten wir immer noch den Weltrekord mit über 100 Tonnen pro Stunde im Durchschnitt. Und ja, gegenüber unserem bisherigen 10.90 haben wir die Maschine einfach nochmal etwas größer konstruiert. Also wir haben der Maschine größere Rotoren verpasst, längere Rotoren verpasst und wir sehen es hier nach wie vor, die Rotoren sind geteilt in einen Drusch- und einen Abscheidebereich. Wenn wir uns den Abscheidebereich anschauen, dann wird der Abscheidebereich etwas größer, also
schlagartig. Wir haben hier so einen Übergangsbereich, dass die Erntegutmatte expandieren kann und wir so die maximale Abscheideleistung dann auch im Abscheidebereich gewähren können. Sollten Körner tatsächlich mal nicht ausgedroschen sein, arbeiten wir hier, so wie wir es von New Holland kennen, mit separaten Überkehr-Nachdreschern, die das dann ausgedroschene Material wieder zurück auf den Vorbereitungsboden lenken. Die zweite wirklich wichtige Neuerung an der Maschine ist unser Twin Clean Siebkasten. Ihr könnt es euch so vorstellen, was hier hellblau dargestellt ist, ist im Wesentlichen der Siebkasten, wie er bei einem normalen Mähdrescher Platz findet. Und was seht ihr jetzt hier? Dunkelblau eingefärbt. Hier seht ihr einen zweiten vollwertigen Siebkasten in der Maschine. Ja, weiteres Highlight dieser Maschine ist unser neues Spreu- und Strohmanagement. Hier, wir sehen einen großen Radialverteiler. Wir sehen hier eine Rutsche, die den Siebkastenabgang in den Radialverteiler leitet. Und wir sehen hier, dieser Häcksler arbeitet im Uhrzeigersinn. Dadurch können die Häckslermesser das Material, was von oben in den Häcksler hineinfällt, aktiv über die Gegenmesser ziehen und somit erhalten wir diese enorm gute Häckselqualität. Häckseln ist das eine, viel wichtiger ist für die meisten Kunden jedoch auch das Verteilen. Und jetzt haben wir schon über ein 15 Meter Schleifwerk, also über eine extreme Schnittbreite gesprochen, müssen wir das natürlich auch auf 15 Meter das Stroh wieder verteilen. Wir arbeiten hier mit Radarsensoren, die wirklich aktiv messen, wie weit jedes Stück Häckselgut fliegt und passen so immer automatisch die Streubreite an. Sollte es also sein, dass ich beispielsweise Wind von der einen Seite habe, wenn ich jetzt zum Beispiel der Wind kommt von rechts, dann erhöhe ich die Drehzahl auf dem rechten Teller der Stroh- und Spreuverteilung und reduziere ihn auf der linken Seite. Das macht das System vollkommen automatisch. Wie gesagt, je nachdem, was die Radarsensoren eben für Informationen liefern, wie weit das Erntegut dann auch fliegt. Wir sehen hier als weiteres Highlight unsere Grain Cam, also wir haben hier eine Kamera verbaut, die das Erntegut sowohl auf Bruchkorn wie auch auf Verunreinigung bewertet, um entsprechend den Mähdrescher selbstständig einzustellen. Wir haben hierzu ein System, das nennt sich IntelliSense. Dieses IntelliSense-System neben der Kornqualität, also Bruchkorn und Sauberkeit, bewertet natürlich vor allem auch die Verluste des Mähdreschers. Verluste sowohl über den Siebkasten als auch über den Rotor. Und entsprechend nimmt dieses System vollkommen selbstständig Einstellungsoptimierungen vor. Als Fahrer muss ich eigentlich nur noch wissen, was will ich und muss entsprechend mit der Maschine kommunizieren. Will ich sauberes Korn, ist das Korn für mich so in Ordnung? Sind die Verluste, die muss ich natürlich aktiv messen, sind die Verluste akzeptabel oder muss die Maschine selbstständig daran arbeiten, diese Verluste zu reduzieren? Wir haben hier die Sauberkornschnecke des ersten Siebkastens und klassisch, wie wir es kennen, die zweite Schnecke hier mit der Lagerung am Elevator. Der Elevator ist natürlich sehr, sehr groß ausgelegt, um diese Erntegutmassen, die vorne ankommen, entsprechend auch handeln zu können. Wir hatten eben vom Thema Außenbreite gesprochen. 3,49 Meter ist ja das gängige Maß in Deutschland. Wenn wir jetzt daran, oder wir haben eben gesagt, wir haben die Maschine breiter gebaut, was das eigentliche Drusch- und Reinigungsorgan angeht. Heißt, rein theoretisch müssten ja die Raupenlaufwerke schmäler geworden sein. Das ist jedoch nicht der Fall. Wir konnten die Aufstandsfläche oder die Breite der Raupe nochmal um 8% erhöhen. Ja, woher nehmen wir den Platz? Wir haben eingangs gesagt, wir haben ein komplett neues Antriebskonzept. Die Maschine ist wirklich komplett aufgeräumt. Heißt, bis auf 3,49 Meter können wir den vollen Bauraum für den Fahrantrieb wie auch für das Reinigungs- und Druschorgan verwenden. Wir hatten vorhin das Thema Schneidwerksantrieb angesprochen. Hier sehen wir, wie die Welle von oben aus dem Getriebe einmal nach vorne übertragen wird, also eine rein mechanische Kraftübertragung bis hierhin an den Schrägförderer bzw. Schneidwerksantrieb. Ein kleines Highlight vielleicht noch an der Maschine. Wir haben eine hydraulisch zu öffnende und schließende Steinfangmulde, die komplett aus der Kabine bedient werden kann. Wir können hier die Motorplattform noch mal etwas erweitern.
Ja, und jetzt schauen wir uns einfach mal den Motorraum etwas genauer an. Hier liegt nämlich ein weiteres Highlight dieser Maschine. Wir haben jetzt ja schon ein paar Hektar gedroschen und wir sehen erstmal, dass der Motorraum grundsätzlich sehr, sehr sauber ist. Was vor allem aber auffällt, ist, dass der Motor in Längsrichtung eingebaut ist. Klassische Mähdrescher ist der Motor immer quer verbaut. Welche Vorteile bietet das? Natürlich, wenn wir uns das Kühlerpaket anschauen, wir haben einen sauberen Luftstrom über den gesamten Motor, der uns diesen Motorraum hier auch ebenso sauber hält unter diesen doch gerade sehr, sehr staubigen Bedingungen. Ja, der Kühler saugt die Luft von hinter dem Korntank an. Hat sich als der sauberste Bereich oder der Bereich mit der saubersten Luft herauskristallisiert, um so wirklich auch nur saubere Luft durch den Motorraum zu drücken und die Kühlerlamellen bestmöglich sauber zu halten. Neben dem Motor sehen wir hier oben das Getriebe. Wir haben jetzt schon unten die Antriebswelle des Schrägförderers auf der rechten Seite gesehen. Wir sehen hier den Abgang und die Kraftverlagerung nach vorne. Beziehungsweise wenn wir hier einmal schauen, sehen wir, dass hier der Kraftabgang in den linken Rotor hineingeht und die Kraft bis nach vorne auf die DFR einmal zu übertragen. Ihr seht auch sehr, sehr gut, der Motor ist längs geneigt, also in Fahrtrichtung geneigt, um auch wirklich hier einen geradlinigen Kraftfluss, also die effektivste Form der Kraftübertragung, letztendlich sicherzustellen. Heißt, auch hier musste der Motor einmal überarbeitet werden, damit wir hier die Funktionsfähigkeit des Motors in dieser geneigten Stellung auch zu jeder Zeit sicherstellen können. Beim CR11 haben wir einen Korntank mit 20.000 Litern, mit 210 Litern Abtankleistung. Wir sehen auch hier im Korntank geschützt angebracht unsere Antenne, sodass auch Bäume oder Ähnlichem hier keinen Schaden anrichten können. Ansonsten vielleicht als Merkmal hier beim Korntank, wir haben hier noch, es nennt sich einen Catwalk, wir können das hier aufklappen, um auch einen sicheren und guten Einstieg in den Korntank gewährleisten zu können. Als kleiner Schutzmechanismus, sobald wir hier die Leitern einmal runterklappen, geht natürlich vorne vollautomatisch alle Antriebe, die mit dem Druschwerk zu tun haben, wie auch mit dem Abladevorgang schalten sich natürlich aus, um so auch eine maximale Sicherheit gewährleisten zu können. Hier in der Kabine haben wir das klassische New Holland Bedienkonzept, also New Holland Fahrer finden sich direkt zurecht. Wir haben hier unseren Fahrhebel mit allen Funktionen, also hier für den Entladevorgang. Wir haben hier Schneidwerkssteuerung, Lenksystem, Schneidwerkshöhenführung, die Haspel und die Tischstellung, sowie hier auch nochmal die Haspelgeschwindigkeit und die Möglichkeit auch, das Schneidwerk separat reversieren zu können. Ansonsten können wir uns hier, wie bekannt, unsere 2 Schnitthöhen abspeichern. Wir können hierüber über die Tasten den Entladevorgang, die Entladegeschwindigkeit halbieren oder unsere Zuführschnecken abschalten, sodass das Entladerohr leer laufen kann. Wir haben hier einmal unsere Stroh- und Spreuverteilung, sofern wir das Ganze manuell steuern wollten. Wie gesagt, wir haben ja das IntelliSpread-System, mit dem die Maschine das vollkommen selbstständig macht. Selbstständig machen ist ein gutes Stichwort. Über diesen Knopf hier haben wir die Möglichkeit, das IntelliSense zu aktivieren, sodass die Maschine die Vorfahrtsgeschwindigkeit wie auch ihre Einstellungen auf Wunsch des Fahrers vollkommen selbstständig einstellt. Ich muss als Fahrer quasi der Maschine nur noch sagen, was ich will. Will ich weniger Verluste, will ich bessere Kornqualität, und das kann ich alles separat voneinander einstellen und beeinflussen. Ansonsten sehen wir hier unser klassischer Klavierhebel, wo wir manuell noch Einstellungen vornehmen könnten. Wie gesagt, grundsätzlich übernimmt die Einstellung dieser Parameter aber das IntelliSense-System. Hier sehen wir unseren neuen IntelliView 12 Monitor mit der bekannten Benutzeroberfläche, bei der sich jeder CR-Fahrer direkt zurechtfindet. Also wir sehen hier unsere Einstellparameter, Rotordrehzahl, Korböffnungen, Sieböffnungen. Wie gesagt, Sieböffnungen, zweimal fürs Obersieb, zweimal fürs Untersieb. Die Stellung unserer elektrisch einstellbaren Rotorleitschienen, anhand derer wir sehen, wie lange das Erntegut im Rotor verweilt. Hier oben sehen wir klassisch jetzt Informationen zu unserem Auftrag, wie viel Leistung wir gefahren sind, welche Durchsätze wir gefahren sind.
Wir sehen jetzt hier zum Beispiel eine Karte, wo wir uns auch unsere bearbeitete Fläche anzeigen lassen können, sowie natürlich auch die Spurführungslinien. Hier sehen wir unser Bedienpanel für unsere Beleuchtung. Also wir sehen hier grundsätzlich, dass wir einmal die komplette Beleuchtung aktivieren können. Wir haben hier oben unsere Rundumbeleuchtung. Hier sehen wir noch unseren Straßenmodus. Wenn wir uns auf der Straße bewegen, werden die Arbeitsscheinwerfer automatisch deaktiviert und die Straßenbeleuchtung aktiviert. Und wir sehen hier auch nochmal separate Serviceleuchten. Sollte tatsächlich wir mal in der Nacht im Motorraum oder an den Rotoren arbeiten müssen, haben wir hier auch LED-Lichtbalken, die wir zuschalten können. Ansonsten die Kabine edel im kompletten Schwarz gehalten, mit schwarzen Sitzen. Also auch hier, um einfach einen gewissen Komfort für den Fahrer sicherzustellen. Lederlenkrad, optional auch beheizbare Fußbodenmatte für diejenigen, die dann in den Maestro gehen. Und ansonsten versteht sich natürlich auch von alleine, dass diese Maschine mit Full-LED-Scheinwerfern ausgestattet ist und so auch wirklich die Nacht zum Tag macht. Und genau, ich werde jetzt mal das Rohr rausschwenken und dann holen wir uns mal den Überlader herbei. Ich steuere das Ganze über die Fahrgeschwindigkeit, den Füllstand vom Überladewagen. Habe hier oben zusätzlich nochmal eine Kamera, die mir den Füllstand überwacht, wo ich eben dann sehe, dass ich den Überladewagen ordentlich voll bekomme, falls es notwendig ist. Andrang mit 20.000 Liter Fassungsvermögen, 210 Liter pro Sekunde Entleerleistung, also eine sehr ordentliche Entleerleistung. Das Ganze dann nochmal halbierbar, falls ich in der Situation bin, dass ich den Wagen besonders voll machen möchte und eben die 210 Liter dann ein bisschen zu viel sind, kann ich das Ganze halbieren.